Ob ich mal das Zeug müsste in eine Kiste tun. Aber ja, eben, ich möchte euch nicht zu fest aufhalten. Ich mache da weiter, los meine Musik. Oder schaue sogar nebendran ein Let's Play. Also ich mache das amigs so, ich spiele Minecraft auf einem kleinen Fenster und ich habe es schon so gemacht, dass ich eben, ich habe es auf einem kleinen Fenster gespielt und gleichzeitig noch den Gronkh geschaut und ja, das ist noch lässig eigentlich. So spielt man nicht ganz allein. Ah, und ja genau. Gestern habe ich noch mit dem Elite Gamer ein bisschen geschaut, wegen so einem Let's Play Together, oder er und seine Kollegen sind da was am Planen und ich kann da eventuell mitmachen. Mal schauen, wie sie es machen wollen, ob mit oder ohne Cheats, und ich denke, da ist schon der erste Knackpunkt, wo ich gar nicht wird mitmachen, wenn irgendwelche Cheats mit im Spiel sind. Das ist einfach, ja, es ist nicht mein Ding, sorry, es tut mir leid, aber das werde ich dann auch selber sagen. Und ich denke, ich werde es zuerst persönlich sagen, bevor es da ausgestrahlt wird, he, auf dem Free TV vom Exit 19. Und ja, ich bin mit ihm am Skype ein bisschen am Reden gewesen, er sagt mir noch Genaueres. Gleichzeitig bin ich mit dem Hense noch am Reden gewesen, dem Grinse-Hense. Ist noch lustig, unser alter Seklehrer hat Hans geheissen und dem haben wir immer Hense gesagt. Ja, auf jeden Fall bin ich mit ihm ein bisschen am Schreiben gewesen und er hat mich dann. Aha, kein Platz mehr. Ja. Ach komm, drei Kohle, wer will schon drei Kohle? Bin ich mit ihm ein bisschen am Reden gewesen und er hat mir dann das Hamachi vorgestellt, das habe ich auch nicht gekannt und wir haben dann gestern Abend so, kurz bevor ich bin pennen, habe ich noch ein halbes Stündchen mit ihm gezockt und ja, es war noch lässig gewesen, so das Zweite, das habe ich wirklich noch nie gemacht. Ich bin auch schon auf einem Server gewesen, aber dort sind halt alle so ein bisschen allein umrennen für sich und ja, ist nicht so spassig, wenn man das Zweite so ein bisschen rumsäckeln ist und rumsemmeln und ja, es war echt noch lässig gewesen, also ich werde es sicher wieder mal machen. Weiss einfach nicht, wann ich Zeit habe, weil ja, jetzt bin ich eben schon fast wieder gezwungen dazu, zum Minecraft aufnehmen, weil ich einfach nur noch für morgen zwei Folgen habe. Und wenn ich muss rendern und hochladen und aufnehmen gleichzeitig, dann geht das nicht. Also irgendetwas wird dann leiden. Ob es jetzt Aufnehmen, das Rendern oder das Hochladen sogar ist. Also es gefällt mir eigentlich beides nicht. So. Also eben, wenn irgendetwas muss leiden, scheißt es mich grauenhaft an und das will ich eigentlich nicht. Gut, ich muss einfach daran denken, das Zeug wieder mitnehmen. Das brauche ich auch nicht. Ja super, ich kann mir genau noch einen Pickel machen, also komm. Den habe ich ja schon. Also den Pickel verbrauche ich noch. Hasam. Und ich denke, das könnte ich noch brauchen. Wieso gehst du dort über? Ich will dich da vorne. So. Ja, also ich verbrauche den Pickel noch und dann sehen wir uns eigentlich gerade wieder. He? Vielleicht wird es erst morgen sein, weil ich jetzt den Gang pennen und ich weiß es noch nicht. Auf jeden Fall sage ich jetzt mal bis später. So, da bin ich wieder. So sieht es jetzt gerade aus. Ich nehme mir da noch Kisten mit. Da unten ist irgend so eine Spinne am Rumdubbeln. Bist du lieb oder bist du? Ist doch Tag. Egal. Wir rennen ganz schnell davon. Zum Fehlerportal. Aber das ist jetzt egal. Gehen wir mal einen schönen Spot suchen für unsere Burg. Der Nether. Phew, okay. Ah, jetzt habe ich kein Feuerzeug. Ja, ich hole ein Feuerzeug, habe ich sagen. Sorry. So, mir ist ein Sinn gekommen. Es wäre vielleicht noch hilfreich, wenn wir da noch ein paar Pfeile mitnehmen. He? Geben wir recht? Ja, Logo. Ja, 64 sollte zwar lange. So, gut. Gegen die hure Gast, oder? Und das Feuerzeug natürlich für den Weg, zum den kennzeichnen, dass wir wissen, wo wir durchwatscheln. Ich werde jedes Feuer löschen, das nicht zum Weg gehört, ausser eben, ich bin in einem riesen Raum, dann ist natürlich klar, muss ich es irgendwie anders kennzeichnen. So. Dort runter gehe ich nicht. Das habe ich mal gebaut, das weiss ich noch. Ja, komm, machen wir doch mal eins. Da bin ich mal Glowstones holen für das erste Portal. Die Fackel könnt ihr natürlich nicht mitnehmen, weil alles voll gebaut ist. Was ist das eigentlich? Ist das der Bedrock von da? Sieht so aus, he? Also gehen wir einfach nicht da hoch. So einfach ist das. Sondern wir gehen da hinten. Ha. Nein, Moment, ich muss das umstellen, sonst geht mir da zu lang. Und ja, pff, du, es bleibt mir nichts anderes übrig, als da einfach irgendwo durchgraben, oder? Den Crabstein kann ich sowieso nicht aufnehmen. Tuk, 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 tuk. Und ich hoffe eigentlich schon, dass ich jetzt heute noch so ein Ding finde, so ein kleinen, einen coolen Spot. Einen coolen Platz. Einen lässigen Platz. Einen Todesplatz. Einen Extusplatz. Ah ja, ich bin mal noch gefragt worden, wieso eigentlich Exitus? Und zwar bin ich das vom Elite Gamer gefragt worden. Es ist so, seit 14 ist das mein Gamername. Zwischendurch habe ich mal auf Sephiroth gewechselt, weil der mir recht imponiert hat. So, und auch wegen WoW, Exitus ist überall vergeben gewesen, und da habe ich halt Sephiroth genommen und habe dann einfach noch mit diesen Dächli gearbeitet, oder? Alle, die WoW gespielt haben, wissen, was ich meine. Und eben Exitus, das ist eigentlich bei D&D entstanden, Dungeons and Dragons, wir haben das... Yes. Okay. Dungeons and Dragons ist so ein Pen-and-Paper-Spiel, so mit Würfel und so, also wir haben das wirklich auch so gespielt und dort bin ich ein Mönch gsi und der hat einfach Exitus geheissen. Ich habe mir da latinische Wörter gegoogelt und Exitus habe ich am coolsten gefunden. Das ist nämlich der Eintritt vom Tod. Also, man ist... Ah, yes, schön. Man ist nicht tot, man ist nicht lebendig, sondern einfach der Eintritt vom Tod. In der Sekunde, wo man stirbt, das ist der Exitus. Und ich werde jetzt auf Kosten vom Glowstone halt einen Stack wegrühren. Du provozierst es schon, hä? Oh, wo bin ich jetzt wieder hingegangen? Scheisse. Ich sehe grad gar nichts mehr. Hä? Ah, da. Ja, da würde ich also gern wieder hochkommen. Mein Pickel geht auch gleich kaputt, das ist auch lässig, ja. Oder Pigmans. Oder Pig-Zombies oder was auch immer das für Viecher sind. Okay. Strange, Strange. Da liegt immer noch so Glowstone rum und... Warte. Ja. Es geht immerhin mal. Machen wir das halt einfach so und... Ach, schiesst mich auch nochmal ein Steak wegrühren. Das schiesst mich wirklich an. Ich bin doch nicht umsonst dort rumgehüsselt, um das Zeug zu holen. Du, sag mal, sieht das bei euch auch so aus? Weil ich kenn's halt nur aus der alten Welt, dass es einfach wirklich riesige Plätze gibt mit Lavaseen und, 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 und. Aber das sieht irgendwie nicht so aus da. Crap Nethere. Sieht das bei euch auch immer so aus? Schreiben das bitte rein, dass ich so ein bisschen weiss, ob ich da noch muss weitersuchen oder ob ich einfach wirklich selber soll etwas anfangen irgendwo. So wieder mit Ausheben und allem. Ja. Hehehe, ich bin's nicht gsi. Flamme macht dann wahrscheinlich nicht mal etwas. Krieg! Das ist natürlich herrlich. Die verlieren immer Fleisch, das heisst, ich könnte jetzt unendlich da innen überleben, aber ich müsste nochmal einen Stack Stein wegrühren und das scheisst mich an, das will ich nicht. Und ja, was machen wir? Leute, sagen, was machen wir? Den Weg zurück finde ich wahrscheinlich eh nicht mehr, also von dem her bist jetzt du auch schon aggressiv, hä? So wie du dort unten rumsammelst. Eure Gedärme, das ist doch unglaublich grusig. Hä? Ja, also gut. Dann halt. So, also, ich sage euch eins, das wird extrem lässig, zum da den Weg wieder rauszufinden. Ich hätte doch sollen mit Fackeln machen, dann würde man überhaupt mal sehen, ob's jetzt von mir ist oder nicht. Ja, also, da haben wir's doch.